Moinsen Jungs und Mädels, herzlich willkommen zurück zum Grundkurs Gaming und zu Deus Ex Mankind Divided. Ja, wir sind beim letzten Mal auf den Trichter gekommen, dass Daria vielleicht der Harvester-Killer ist irgendwie. Ich weiß nicht, was da los ist. Vielleicht wurde ihr was implantiert oder so. Keine Ahnung. Auf jeden Fall, wir schauen uns ja noch mal kurz im Apartment um. Und dann folgen wir der Blutspur da hinten. So, wo haben wir denn nichts gefunden? Hier haben wir das Halsband gefunden, den Bär und das Tagebuch. Das ist eine ganze Menge für ein Zimmer. Hier haben wir die Brille gefunden. Oh, was war das? Nichts? Okay. Und das Blut natürlich. Hier hinten beim Fernseher haben wir ansonsten nichts gefunden. Ups, das war Fernseher. Ein Lehrbuch. Was ist denn das? Advanced Neurological Treatments. Okay. Ein Lehrbuch über die Heilung psychischer Störungen von Dr. Nicholas Sipra. Mit ganz viel Ausschnitt hier drin. Auch Killer on the Loose. Okay. Ah, vielleicht war irgendjemand aus ihrer Familie ein Opfer davon. Und sie sollte jetzt damit konfrontiert werden irgendwie. Hat versucht, sich in den Killer reinzuversetzen. Oder was, ne? Hier haben wir es. Mareks Roboter. Copycat Killer. Okay, interessant. Hier dieses Regal, ich weiß auch nicht. Oh, war da gerade noch was? Ich dachte, da wäre gerade noch was gewesen. Hier ist dieses E-Book. Hier im Regal könnte natürlich irgendwie noch was liegen. Achso, das war wahrscheinlich der Karton, den ich hier eben gesehen habe, ne? Das sieht auch so aus. Achso, das ist nur eine Waffe, die da drauf abgebildet ist. Ich dachte, da liegt irgendwas drauf. Okay, im Bad hatten wir auch gar nichts gefunden, ne? Oh. Injektionsnadeln. Okay, ist das so eine, wie wir bei den Opfern gefunden hatten? Sah die genauso aus? Da hatten wir auch so... Ja. Ne, die sieht genauso aus tatsächlich. Oh, shit. So, hier dieses Stoffding, das finde ich immer noch, sieht verdächtig aus. Ich hüppel mal hier kurz auf den Badewannenrand. Aber da oben scheint nichts mehr zu sein, ne? Die Nadeln hier. Hier haben wir einen Bohrer. Einmal. Oh, da liegt noch irgendwas. Das sieht auch nicht... Oh, konnte ich das dann beim letzten Mal übersehen? Sagte offenbar Daria Miska. Okay. Auch blutig, ne? Ich vermute, dass Blut ist. Keine Ahnung. Okay, also sie ist auf jeden Fall hier durch. Entweder freiwillig gegangen oder geschleift worden. Weiß ich halt nicht. So, wo... Da unten geht die Spur weiter. Und hier über den Rand... Ich glaube, das soll Blut sein. Das sieht aus wie Bewuchs, aber ich glaube, es soll Blut sein. Und dann hier runter. Ja, und hier geht die Blutspur auch weiter. Und dann da hinten in Richtung Gullideckel, wie es aussieht. Ups. Da gibt natürlich wieder eine Menge rum. Ich weiß nicht, ob wir hier noch was finden sollen. Ich werde mich hier mal kurz umgucken. Ich bringe die Mülltonne mal ein Stück weg.
Irgendwo, wo sie mich gerade nicht stört. So, und dann gucken wir uns hier nochmal ganz genau um. Eine Taschenlampe wäre echt manchmal nützlich. Oh, was war das? Ein Stofffetzen. Ja, diese abgerissene Stofffetzen stammt aus der Nähe des Orts, an dem Daria Miska verschwand. Okay. Oh, das war die Leiter. Okay. Hinterm Gullideckel hat sich auch nichts versteckt. Darunter müssen wir. Ich würde aber super gerne erstmal mit dem Arzt reden, damit ich überhaupt weiß, was da unten auf uns zukommt. Ist hier noch irgendwas? Sieht nicht so aus, ne? Ne, hier oben drauf vielleicht. Nope, nope, okay. Das ist die Leiter. Ich schätze mal, ich werde einmal runterklettern, gucken, wie das da unten aussieht. Und dann kommen wir gleich wieder hoch und suchen mal die... Also sie ist hier scheinbar noch ein Stück durch die Kanalisation gegangen. Gut verfolgbare Blutspur auf jeden Fall. So, hat sie hier vielleicht irgendwas beim Runterklettern verloren? Nee, sieht nicht so aus. Okay. Ich hätte natürlich auch einfach unterspringen können, ne? Fällt mir dabei auf. So, und hier oben gab es also definitiv nichts mehr. Denke ich. Keine Ahnung, dieser Stofffetzen halt hier. Ansonsten scheint hier nichts zu sein, es sei denn, ich habe jetzt hier oben was übersehen. Ach, da komme ich gar nicht wieder hoch. Na toll, runtergefallen. Macht nichts. So, dann schauen wir mal auf den Plan. In der Apotheke befindet er sich. Das ist ein Minimarkt, das ist die Kirche. Pfandhaus. Das ist das Hauptquartier. Oh nein, sagt nicht, die Apotheke ist hier. Doch. Ach, da müssen wir jetzt wieder darüber fahren mit der U-Bahn. Oh, das ist aber nervig. Da müssen wir uns dann wieder überall durchschleichen und so. Also hier ja nicht, hier sind alle ausgeschaltet. Aber halt an der anderen Station. Welchen U-Bahnhof nehme ich denn da am besten? Welcher ist denn das? Pilgerbahnhof. Da hinten müsste es auch einigermaßen gut sein, denke ich mir. Ja, die schlafen hier immer noch schön. So, Pilgerbahnhof. Yep. Also wir werden hier wieder hin und her gescheucht auf jeden Fall. Sehr unschön. Ja, besonders aufgrund dieser langen Ladezeit, ne? Wenn es jetzt halt so eine kurze Laufanimation wäre, um zu zeigen, jo, wir laufen ja durch diesen Tunnel, wäre alles cool, aber mit diesen Wartezeiten, ich weiß auch gar nicht, warum die Ladezeiten so ewig lang sind.
Irgendwie erscheint mir das nicht besonders zeitgemäß. Oh, wer bist du denn? So, ich parke das mal einfach da. Ach ja, am Pilgerbahnhof waren wir noch nicht, ne? Deswegen stand da auch noch das Geschütz einfach rum. Ach, hier sind wir schon mal vorbeigekommen. Hier ist aufgeräumt. Wollen wir den befreien? Fucking cops! What is this, a police state? They can't just arrest me for being on the street. Naja, doch schon, Kriegsrecht und so. Hast du vielleicht nicht mitbekommen? So, hier jetzt links und dann gleich wieder rechts. Ach ja, hier hinten sind wir schon mal lang verschlichen. Ein richtig großer Roboter. Was ist denn das für einer? Der sieht ungemütlich aus. Roboter haben natürlich die gute Eigenschaft, sich nicht plötzlich umzusehen. Oha. Jetzt sind wir hinten dran. Ich müsste hier noch mal ganz kurz rein. Ah, hier drin ist kein Sperrzone. Ihr könnt mich mal. We have no business together. Nicolas Sipra, hallöchen. What are you doing here? It's after curfew. It's dangerous. Mir egal. Serial killers are dangerous. Curfews are just inconvenient. I beg your pardon? Daria Mishka, ring a bell? I'm sorry, but I'm not at liberty to divulge anyone's personal information. Ich würde sagen, da haben wir aber getroffen, würde ich sagen. Ne? Also wir könnten ihn jetzt bitten. Ich bitte Sie um Ihre Hilfe. Daria wird vermisst. Sie ist irgendwie in diese Harvester-Morde hineingeraten. Oder wir können sagen, ich habe nicht viel Zeit, also sollten Sie schnell auspacken. Daria ist in großer Gefahr, falls sie überhaupt noch lebt, wenn Sie etwas über sie wissen. Oder wir können bluffen. Wir wissen beide, warum ich hier bin. Wir können die Sache gemütlich angehen, aber wenn ihr was passiert, weil Sie mich belügen... Ah, ja... We both know why I'm here. We can take the scenic route if you want, but if something happens to her because you felt the need to bullshit me... Just tell the lawyers I'm doing the best I can here. If they were going to send someone, they should have told me. We could have coordinated. Anwälte, The aha. lawyers, huh? You really need to start filling in the blanks. What was your involvement with Daria? Why did you need her to meet you here? I used to know Daria. She was a patient of mine. Your patient? You mean here at the drugstore? No, of course not. Before that, when I used to work for Tai Yong Medical, big tech corporation. You know Nee, it? kann ich gar nicht.
Enough to know I don't like where this is going. I headed a project, the cutting edge of neural science and cellular memory replacement. We dealt with people suffering from severe social disorders. We were making people better by making them better people. Okay. Wir können das jetzt verurteilen, ne? Warum habe ich das Gefühl, dass das unethisch war? Oder wir können nachfragen, wie genau haben sie verbessert, oder wir können ihn reizen. Ein Konzern wie Taeyong macht Experimente, Menschen zu verbessern. Was soll da schieflaufen? Ja, gute Frage. Wir fragen mal nach. How exactly did you make people better? We found a way to isolate specific character traits. The idea was to use neural implants with imprints of desirable traits from select individuals and insert them into others who were, how should I say, less gifted. Take a man like yourself, for example. Could have given you a sense of humor. I'm funny enough as it is. Now how about you tell me what went wrong? Something obviously did. We were trying to help people. Imagine what it would mean if we succeeded. Anxiety, gone. Apathy, gone. Depression, gone. Diversity gone, spontaneity gone, individuality gone. But you probably left that part out of your sales pitch. Haben die was von Swoboda gescannt? Daria is responsible for what Daria does. The only reason Taeyong forced me to get involved is because so much is at stake for them. Big brand name to protect. I've met their lawyers, men whose briefcases are filled with broken teeth. You must understand. Okay, wir können jetzt also bitten, ne? Ich versuche Daria zu retten. Wenn Ihnen irgendwas an ihr liegt, dann sagen Sie mir jetzt, was muss ich tun, um ihr zu helfen, oder wir können ihr einschüchtern. Ich war bisher sehr geduldig, zu geduldig, das wird sich ändern. Wenn Sie nicht ins Detail gehen, was verschweigen Sie mir? Oder wir können ihr erpressen, ich werde Ihre E-Mail an Sie, ich werde Ihre E-Mail an Sie, an Daria, an die Polizei weiterleiten oder direkt an die Medien. Die werden schon rausfinden, was Sie mit all dem zu tun haben. Aber wir bitten ihn mal. I'm trying to save Daria. If any part of you cares about what happens to her, now is the time to tell me. What do I need to know to help her? Daria is beyond help. You're wasting your time. Ernsthaft? That's for me to decide. Now tell me about this procedure. And you can quit stalling, because I'm not going anywhere until I get the answers I need. My job was to address people's deficiencies by integrating donor personality packages. That meant we needed lots of confident volunteers to donate time to our project. As you can imagine, people weren't exactly lining up to have a scrape inside their heads. So Taeyong had to diversify. Once again, I'm not sure I like where this is going. Taeyong Medical cut a deal with various penitentiaries. Na klar. Prisoners who took part in our programs, they got granted little perks, bigger cells, running water. The prisons, they benefited from facility upgrades. It was a win-win. You implanted the personality traits of prisoners into the mentally unstable? Smart. Let me take a wild guess. Daria's donor was Marek Svoboda, better known as the Harvester. Donor number 698843. Ah. All I saw, all I was given, was a series of test scores that showed a perfect match. Everything she was missing, he had. Nothing else mattered at the time. Ja, super. Wir können ihm jetzt eine Moralpredigt halten, ne? Eine Unschuldige wurde in eine brutale Mörderin verwandelt mit einer Prozedur, die sie durchgeführt haben. Ich finde, das seht, in der Tat. Oder halt erschrecken, ihre Testperson hat in ganz Prag Menschen getötet. Sie könnten der Nächste sein. Oder spotten, ihr kleines Projekt wütet in den Straßen von Prag. Sie reißt Menschen in Stücke und jetzt will sie mich in Stücke reißen. Echt? Es tut mir leid, falls das alles unangenehm für Sie ist, Doktor. Wir erschrecken ihn immer ein bisschen. Your test subject's been murdering people all over Prague. Maybe you'll be next. What? She didn't actually mention me, did she? Is that all you care about? Your own skin? It's not all I care about, but it's a very high priority. Then let's put it this way. She's not the only one you need to be scared of right now. All right. Look, we obviously want the same thing here. Daria has a neural chip installed just above the hairline. She won't let you get anywhere near it. So if you're serious about putting an end to this, you'll have to, you know. What, kill her? That would be my preference, yes.
Or I suppose you could just incapacitate her, but then you run the risk of having her wake up. Not a risk I would take personally. Taeyong hat doch garantiert irgendeinen Abschaltmechanismus da drin für Notfälle. Ich meine, das ist ein experimenteller Chip, ne? So dumm können die nicht sein. Also irgendwie eine Fernsteuerung oder sowas, um den Chip zu aktivieren, zu deaktivieren. Was haben wir hier? Daria ausschalten dürfte kein Problem sein. Und dann, ja, andere Lösung, ohne sie direkt anzugreifen. There must be another way. Something that doesn't involve attacking her. I wish I could help you. Unless you're willing to meet violence with violence, Daria's not a victim. Chip or no chip, she is behind this, and she will try to attack you no matter what you do. I don't think Daria's as responsible as you make her out to be. Taking her out and removing the chip is great for you. Gets rid of any evidence that might link her actions to your bungled experiment. But there's no way it's my only option. And there's no way Taeyong Medical would develop a sensitive technology like this without some kind of failsafe. I know you're holding something back. Like what? A weakness, an override. Something that allows me to talk to her without the influence of whatever it is you installed. Well, there is an override phrase. Daria has been programmed to react to it with specific subconscious impulses that are designed to trigger a shutdown of the chip. Why wouldn't you tell me that in the first place? Because I knew you would overestimate what it could do. You're a fool if you think you can just walk up to a killer and say a magic word. It won't undo what she's become. The decision to act on Svobodka's memories, to repeat them, that was all Daria. Simply shutting down the chip at this point will not be sufficient. That's for me to decide. What's the override phrase? Ad hominem 2026. But I warn you, do not turn your back on her. And do not underestimate her responsibility in all of this. We all have terrible nightmares. We all have visions of sick and terrible things we could do. But we don't all act on them. You must be careful around her. Ich weiß aber noch nicht, ob der Typ mich verarscht oder nicht. Ein bisschen vorsichtig sein schadet wahrscheinlich nicht. Aber ich glaube, so viel der Typ uns erzählt, kann sie nichts dafür. It's built this far. We are in serious trouble. Also, jetzt muss ich hier nur irgendwie zurück zum U-Bahnhof kommen. Nicht umdrehen. Und dann ist alles cool. Okay. Das war doch relativ einfach. Was? Jetzt bin ich am U-Bahnhof vorbeigerannt, weil der hier so schön zugebaut ist. Also jetzt müssen wir also Daria suchen, da unten in der Kanalisation. Upsi. Nach oben muss ich. Nach hier unten. Schau. Ich kann natürlich gerade nicht auf die Karte schauen. So, der Typ da regt sich immer noch herrlichst auf. Achso, hier gibt es noch einen U-Bahnhof in dem Bereich, klar, logisch. Perfektgrund. Mann, das ist alles, keine Ahnung. Taeyong Medical, wieder mal. Und wieder mal Ladezeit. Tja, arme Daria, also mal sehen, wie viel sie tatsächlich dafür kann.
oder wie viel sie behauptet dafür zu können. Ich bin ja eher geneigt, ihr zu glauben als dem Doktor. Auch wenn es vielleicht ein Fehler ist. Ich meine, sie hat die Morde ja definitiv begangen. Die Frage ist, war sie zurechnungsfähig oder nicht? So, hier haben wir auch schön alles ausgeräumt. Sehr gut. Irgendwie gefällt mir die ganze Sache ganz und gar nicht, Leute. Muss ich mal so sagen. Also, das Spiel hier, ne, da ist wirklich alles noch viel abgefuckter als im letzten Teil. Warum war hier eigentlich schon wieder abgesperrt? So, den Mülleimer hatte ich hier hingestellt, ne? Aber ich dachte, naja, das stört er auf jeden Fall nicht. Na, hier scheint auch nichts mehr zu liegen. Keine Ahnung, ob das Blut hier neu ist oder nicht. Ich heb noch mal hoch den Mülleimer hier irgendwie. Habe ich ja richtig weit weggeschoben bekommen. Herrlich. Ich glaube, hier ist wirklich nichts mehr. Ich glaube, wir haben alles gesehen. Vielleicht hier bei den Müllsäcken, ne? Die würde ich ja auch gerne mal hochnehmen, nachgucken. Ist hier im Mülleimer was? Ne, der ist leer. Oh, okay, das war die Leiter. Also beim nächsten Mal krabbeln wir da runter. 5. Hat sie das hier reingeschrieben? Hey Cap, haben wir da wieder. Haha, geil. Na gut. Wir machen hier auf jeden Fall beim nächsten Mal weiter zu mir jetzt. Für heute soll es das gewesen sein. Ich bedanke mich auf jeden Fall bei euch fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und hoffe natürlich, dass ihr beim nächsten Mal wieder mit dabei seid. Macht's gut und bis dann. Ciao.